Haha, listen up, just a good old boy! Sieh was, Fritzi. Schau nicht so, Deppa, du bist selber schuld, dass du angehängt bist. Ich mein, ganz frisch bist du sicher nicht fuhr, gestern fliegst mir dreimal in den Kanal. Gestern, da sauft man fast im Bach. Und heute in der Früh schreckst du dich von deinem eigenen Scheiß und lauf kerzen grad im Baum. Ich mein, du bist ja selbst mal gefährdet. Nein, so geht's nicht weiter. Auf den Schock brauch ich mal eine Zigaretten. Nein, du Fultrotl! Ich komm schon, bleib liegen!